Was ist mit dieser Kamera los? Geht die Qualität noch schlechter? Film ich da mit einem Herdöpfel oder was? Ah, fuck, ey. Ein Moment, ein Moment. Ah. Es wird jetzt wieder stimmen, hoffe ich. Ja, viel besser ist das immer noch nicht. Dann gehen wir da schnell auf das und das und ja. Ja. Okay, das ist besser. Ja! Jetzt warten wir, bis das Ding weg ist. So, tipptopp. Und damit herzlich willkommen bei einem weiteren Part mit mir, im Green Jay von Overwatch. Ich bin gerade so weit, bevor wir da startet. So, okay. Dann mache ich mir da noch schnell einen Bon parat, weil das muss sein bei Green Jay Let's Play. Und dann können wir loslegen. Ja, ich wollte ja heute eigentlich ein bisschen früher einen Stream machen, aber das ist natürlich alles wieder ein bisschen anders gelaufen, als ich mir das vorgenommen habe. Wie immer. Und ja, morgen bin ich aber am Mittag fertig und morgen kommen dann wieder ein paar Streams mehr und ein bisschen länger. Und am Samstag habe ich auch noch nichts vor. Also voll easy. Ja, jo. So. Und Ziggy. Tipptopp. Gut. Solange wir da sind, würde ich aber sagen, schauen wir uns das da mal an. Arcade-Modus. Neue Spielmodi, neue Regeln, neue Karten, nur in der Arcade. Okay. Ja gut. Ja gut. Ja, wir legen gerade los. Zwei. Mal diesen hier. Ah, das ist das gsi. Ah. Ach so, okay. Heldenrotation, ist der Scheiß von letztem Mal gsi, ja. So, dann Eliminierung ist doch geil gsi, so viel es mir ist. I don't know. Willkommen in Ayutthaya. Okay, hallo. Bereiten Sie sich Wählen Sie Ihren Helden. Drei, zwei, eins, los! Okay. Dieses Potenzial. Ja, was? Ah, schon mal ein beschissener Start gewesen. Aber wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Ah, scheiße. Ja, da haben wir böse auf die Fresse bekommen. He vuelto. So, das ist ziemlich klar gewesen. Bereiten Sie sich auf den Kampf. Ah, scheiße. Wählen Sie Ihren Helden. Ja, mit der bin ich glaube ich noch gut. Einigermaßen zumindest. Kann immerhin etwas machen. Ach, come on, ich will kiffen, ey. Matchpunkt. Moment. Ah nein, ich muss mich ja bewegen, sonst wird ich ja rausgekickt. Scheissdreck. Moment mal, bin ich nicht in der Party? Ja? Ups. Ich labere und labere. Ah. Sorry, bros, I'm streaming. Party erstellen. Hä, aber ich hab gemeint, ich hab die Kollegin vorher schon eingeladen gehabt. Was ist da los? So. Gegner eliminiert. Geil. Schön. Stand 1:2. Easy. Bereiten Sie sich auf den Kampf vor. Wählen Sie Ihren Helden. Ja, ich stehe auf Tanks. Merkt man's? Ich spiele, um zu gewinnen. 2, 1, los. Matchpunkt. Easy, die anderen können. Ja. Ich weiß gar nicht, was ich da dazu soll sagen. Das ist einfach nur scheiße dämlich gewesen. Ich hab gemeint, er macht mit dem, wo ich dort vorgestürmt bin, hab ich gemeint, ich schiesse Raketen, also mit R1. Ist aber nicht so. Und das war's. Jo, gut, schön, jetzt kann ich endlich smoken. Nee. Highlight des Spiels. Okay. Ja, bla bla bla. Mhm. Okay, darf ich bitte beenden? So, ja, Match verlassen. Okay, gut. Dann gehen wir in die Schnellsuche und machen einfach ganz Willkommen normal in Spiel. Rialto. Ich kenne die Maps ja eh nicht. Ja. Ach so, ja, voll. Ihre Sicherheit ist mein oberstes Gebot. Muss mich da ein bisschen hin und her bewegen, dass ich nicht rausgehe, während ich am WhatsApp lesen bin. Soldier 76, bereit zum Einsatz. So, was, wir sind auf drei Zuschauer und dann vier Kommentare. Scheiße, ey. Ja, es tut mir leid. Moment, so, da ist direkt mein Stream, sehr schön. Und Fuzzi Freak, was geht? Sali, hallo, hallo. Weed, Ott, Bon, ja Mann, immer. So, jetzt muss ich da aber noch schnell zurückschreiben, bevor wir da weitermachen, weil es ist eh nur ein Übungsgefecht. Das habe ich gar keinen Bock. Die stehen ja auch nur da und werden nicht rausgekickt. Okay. Doomfist hier. Feind gesichtet. Immer noch nicht. Gottverdammt, ernsthaft. Bin ich jetzt... Hä? Ah, Ankunft gut. beim Tempel des Anubis. Okay. Easy. Verteidigungsstellung. Easy. Obwohl... So. Hier mit R. Man kann alles hacken. Und jeden. Ich genieße diesen seltsamen, schönen Moment der Ruhe vor dem Sturm. Das wird sie eine Weile aufhalten. Angreifer in 30 Sekunden erwartet. Worauf warten wir noch? Das weiß ich nicht. Auf was wartest denn du? Sorry Leute, ich bin voll in meinen Gedanken versunken. Ich bin heute wirklich nicht so fit. Darum bin ich so ruhig. 5, 4, 3, Ja. 2, 1. Angreifer nähern sich. Okay. Mach das. Weiß es nicht. Mann, wo bleibt die andere? Die Kollegin sollte eben eigentlich auch noch kommen. Eigentlich bin ich nur darum jetzt gerade am Overwatch zocken. Meine Fresse. Zielpunkt verloren. Neue Verteidigungsposition. Zielpunkt Ja, was? Oh! Hora de empezar de nuevo. Es tut mir leid, aber allein macht das Spiel einfach gar keinen Spaß. Vor allem nicht, wenn es so scheiße ist wie ich. ¿Qué tal? Das könnte nützlich sein. Start Patch. Sammelt euch! In Ordnung. Ah, come on, Alter! Welche Zeit ist? Ja, ah gut, jetzt sind wir auf 0 Zuschauer. Okay, alles klar. Dann halt. Ja, bis um 11 Uhr spiele ich noch, wenn die Kollegin bis dann nicht da ist, gehe ich schlafen, sorry. Ja. Highlight des Spiels. So kein Bock, Mann. So kein Bock, Alter. Guck dir den an, Mann. Der Unterstützer macht die meisten Kills. So lächerlich, ey. Nee, komm, ey, verpiss dich, Mann. Scheiße. Springt der Controller wieder rum. Ja, wir sind tatsächlich auf 0 Zuschauer, okay. Ja, gut. Du, hallo? Party, kommst? Ist sie online am Zocken, aber kommt nicht in die Party? Come on, jetzt komm. Wey. Hey. Oh, ich höre etwas. Ja, voll. Krass. Sehr gut. Hast du eingestellt, dass man dich in den Streams hört? Das machst du über Party-Einstellungen. Also, wenn du dort auf... jetzt muss ich selber nochmal schauen, nicht, dass ich dir da einen Scheissdreck erzähle. So, wenn du da bei Party-Einstellungen gehst, dann zulassen, dass deine Stimme geteilt wird. Immer zulassen machen. Voll easy. Das müsste dann eigentlich so passen. Jetzt müssen wir dich hören. Du mach ein bisschen quatschen. Dann schau ich, ob man dich da gehört im Stream. Ja. Spielen wir? Ja, eh. So, warte jetzt. Oh, warte geschwind, ich muss den Ton auf den Fernseher stellen. Sonst höre ich das Spiel auch noch und höre dich gar nicht mehr. Okay, jetzt hört man dich tipptopp. Ah, okay. Geräte. Stell doch einfach den Ton ein bisschen leislicher vom Spiel. Ja, genau. Warte, ich habe schon länger nicht mehr gemacht mit dem Headset. Ich schwöre. Oh, jetzt. Sind wir schon drin? Beide? Nein, ich muss dich noch einladen. Aha. Hä? Warum zeigt es mir dich Was? nicht an? Nein, wirklich. Nein. Dort, wo Wir sind du aber bist, steht anscheinend drin. Eisenhow. Das ist jemand anderes. Also dort, wo du solltest sein. Hä? Also. Shit. The fuck? Shit. Hä? Da geht's ja schon recht ab. Ja, da geht's schon recht ab. Ich bin schon in einem Spiel drin, aber nicht bei dir. Nö. Also, wo Hä? bist du? Bei... Da, ich hab dich. Hä, ich hab dich auch nicht drin. What the fuck? Hä? Ich hab dich auch nicht drin. Wie geht das? Freunde und Gruppen. Muss ich da schnell meine Facecam ausstellen, dass ich auch alle Namen sehe? So. Ah, nö, du bist bei mir zuoberst. Ach so. Du bist genau unter der Facecam gewesen. Jetzt, Gottverdammt, der scheiß Controller, Mann. Ah, scheiße. E-Gruppe einladen. Au, meine Hand. Blöd gewesen. Aber der Controller in letzter Zeit spinnt er immer rum. Geht er einfach irgendwie durch die Sachen durch, so, wo er gerade hin will. Also geht's jetzt? Ja, Hast du es voll, jetzt geschafft? geht's. Muss die noch schnell einladen. Moment, muss da die Facecam wieder einstellen. Au, mein Pfötli. Oh shit. Geh weg. So, in die Gruppe einladen. Andere Einladung geschickt. Nein, nicht der Garden Soul. Mann, dich. Ja, jetzt lade ich Ah. eine. Jetzt ist es gegangen. Easy. Ja, ich schwöre, ich liebe so. Oh mein Gott, ich liebe so herzig. Sie kommt jetzt die ganze Zeit schon zu mir und so. Das ist schon herzig. Unterwegs zur Route 66. Oh, meine Lieblingsmap. Ah, ist ja eh wieder nur ein Übungsgefecht. Ja, wir sind mittlerweile wieder auf zwei Zuschauer. Sali miteinander. Aha. Schreibt mir der Kollege, den ich jetzt vorher aus Versehen gerade die Einladung geschickt habe, ich habe das Game nicht. Ich weiß! Komm aber gerne in die Hallo. Party. Nein, Bruder, muss nicht sein, alles gut. Ja. Hey, ich bin voll hinter dir, Mann. Und Bist du und du das? siehst mich nicht. Mein rechter Zeigefinger tut jetzt scheiß weh, Mann. Scheissdreck. Ich brauche den zum Schiessen, Mann. Ah, Au. Au. shit. Come on. Muss da gucken, schauen wegen Kommentar. Suchti, was geht? Und Sven, was geht, Digga, was geht? Also, Suchti, H, G, H, G, okay, H, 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 okay. Ja, hi. Läuft bei dir, Mann, läuft bei dir, Bruder. Man nennt mich McCree. Ist mir egal, wie man dich nennt, du Spaß, Mann. Meldet sich zu Du fängst mal das Spiel an. Nö. Heute nicht. Doch, sag jetzt mal. Weh. Hallo. Sali, Sali. Ey, ich habe dir im Fall nur aus Versehen eine Einladung geschickt. Ich habe die Kollegin eigentlich wollen einladen. Aha, easy. Digga, jetzt macht mein Controller schon wieder, was er will. Was soll das? Unterwegs zu Ja, das ist bei mir heute aber auch schon passiert im Fall. Ohne Scheiß. Ja, voll beim COD Gamer beim Blackout aufs Mal mein Controller, also mein Charakter zielt gegen oben und dreht sich einfach nur im Kreis und ich mach gar nichts im Controller. Gar nichts. Okay. Ja. Haben wir fast schon dran geschossen. Sorry. Aha. Ja, eh, immer. Ah, warum hau ich meinen Controller? Ist doch klar, dass es mir mehr weh tut als ihm. Mann. Der Controller, wenn dann nicht wandern. Ja, nein, dann ist er wieder kaputt. Ich kann mir jetzt nicht schon wieder einen neuen leisten und ich habe ja keinen Ersatzcontroller. Ah, scheiß Finger, ey. Ich meine, kommst du hier reingeholt. Ich habe drei Stück. Voll easy, voll easy. Mein Ultimate lädt. Widowmaker, mein Ultimate lädt. Ja, willst du den hören? Ich höre nichts. Warte, ich kann doch auch Ja, irgendwo komm mal. Ich komme, ja. Ja, ich bin ja da. Ja, chillen mal der Leben. Scheiße, Mann. Immer die Pro-Gamer so am Rumstressen, Mann. Kein Humor, Hans. Besser gesagt, keine Geduld. Ja. Humor, es geht um Humor. Gott verdammt, ich bin tot. Nuttenkind. Ein bisschen mit Rüebli. Ah, shit. Okay. Oh, geh weg, Mann. Nein. Okay, ist gut. Ich geh. Match liefern. Es kann sein, dass das Headset ist. Ich habe es vom Kollegen bekommen. Ja, eh, voll easy. Kein Ding, Alter, kein Ding. Ja, also man hört dich. Ey, Digga, sorry noch, dass ich mich in letzter Zeit nicht wirklich gemeldet habe. Wegen gerade auch nicht wirklich viel Plan. Ja, wir haben es auch nicht. Ich habe Schluss gemacht. Seit 2 Monaten muss ich jetzt eine neue Wohnung haben. Oh ja, geil. Warum schiesse ich nicht, wenn ich Gegner sehe, ich voll Idiot? Oh Mann! Mm. Weißt du, der Gegner latscht zu mir an und ich glotze nur. Oh Mann! Du dich konzentrieren, Mann, da ist verdammt viel! Hilfe! Keine Nein! Ich habe im Visier, ich schaue ihn blöd an, denke mir, oh, das ist ein Gegner, ich soll drauf schiessen. Dann habe ich schon einen Headshot kassiert, schon einen Schuss in der Fresse, steht schon. Adrian Gardon, also Gardon Soul hat einen Headshot kassiert. Hey, was machst du denn? Ah, du hast den. Ja, dann mach das. Raul, was geht, Sali Raul? Wer alles dabei ist? Warte mal, ich muss den Namen richtig aussprechen, dass er gut ist. Eliza? Und der Adi ist dabei. Hallo. Hallo. Oh, ich habe einen genatzt! Sorry. Schon gut, Bruder, gönn dir, Alter, gönn dir. Gut, Wird eingenommen. Wir müssen das Land einnehmen. Ah, spielt ihr Führer. Um Deutschland zu erweitern. Das Führerspiel. Ihr müsst euch erweitern. Seht oben, links. Links oben? Ja, also Polen. Bei mir hat's aber... Aha, Scharfschütz, okay. Aber da ja, vorne hat's im Fall auch, da vorne. Ja. Wer schießt da? Ist das dein Ernst? Scheiße, ich hab sie gerade gehabt, Mann. Jetzt ist sie abgehauen. Glaub ich ja nicht, ey. Ich schwöre. Nein. Scheiße. Es geht nicht. Was war das denn? Nein. Das ist noch geil, Alter. Das ging. Können die Scharfschützen töten? Was? Jungs. Ah, eben, ja. Tun wir die anderen da töten, die Scharfschützin bitte. Ich kann nur für mich sprechen, aber ich probier's mal. Komm, nimm sie, pack sie. Ja, das immer doch, Mann. Ja, Scharfschützin, die steht auf lange, grosse Sachen, da kann ich ihr auch etwas bieten. Gottverdammt, ich lauf die ganze Zeit den gleichen Weg, ich Idiot, Mann. Das sollte helfen. Da innen bin ich jetzt gerade gewesen, oder? Boah, ich hätte die ganze Woche so überschaffen, aber ich kann es irgendwie nicht anfangen. Na, shit. Ja, ich bin dafür die ganze Woche immer unpünktlich gewesen. Also so mit 1, 2 Stunden Verspätung. Nein, ich habe es gerade gar nicht anbekommen. Ich bin aufgestanden. Ich habe wirklich keine Ahnung, was in letzter Zeit ist. Ich habe keine Energie, ich habe keine Kraft, aber ich habe nicht. Okay. Scheiße. Aber ich hätte vielleicht nicht sollen machen. Aber nachher, nachdem ich bin aufgestanden. Ich habe sogar einmal fast zusammengelegt. Ich dachte, okay, so kann ich nicht arbeiten. Na, Scheiße, Mann. Ja. Verdammt overpowered. Egal, es geht weiter. Etwas Neues suchen. Ja, eh, Mann. Ja, aber hä, wo geht's da durch? Links. Hä? Nein, eben nicht links. Sammelt euch bei mir. Einfach Das links genau durch. weg. Ja, aber hä? Aber Hachi. Hey! Das ist doch eine Verarschung! Lächerlich! Wieso? Nein! Ja, weil ich bin Tank und ich laufe dort an und bin sofort tot, Mann. Sofort! Okay, das ist bei das Tank eben nicht passiert. Ja. Ja, das sollte nicht, gell? Und ich fühle mich gerade von Red Dead verarscht, weil sie Die sind gerade hure gut, das Team. Das Team ist gut, wir müssen ein bisschen Gas geben. Digga! Alter, siehst schon wieder, Mann! In der Ja, Zeit, wo ich zweimal schiesse mit meiner Minigun, muss man noch sagen, mit meiner Minigun zwei Schüsse, bölzt mich der andere mit zwei lame Pumpguns locker weg. Locker! Ja. Er nimmt keinen Schaden. Ich wollte gerade mal ein bisschen zuschauen. Sonst jetzt mach mal das Schild an, dann gerade in der Mitte, wenn du dort bist. Ist gut. Dani. Ja. Oh, sorry, sorry. Das ist ein bisschen zu früh. Oh shit! Was? Nein, Mann, du stresst. Das ist klar. Wo ist sie? Ich glaube, ich auch zu. Da, down ist sie, Mann! Ah, Bitch! sie. Hast sie. Voll, Alter, Jetzt voll. da. Ich bin so endverwirrt bei diesen Maps. Ey. Hallo? Wo ist die? Puh, das Spiel kostet scheiße viel. Ich hab's mir auch nur gerade können kaufen, weil es abgesetzt war im Softbridge. Aber sonst kostet das irgendwie 79 Stutz, glaub. Nein, ich habe mir jetzt das letzte Game, das ich mir neu gekauft habe, ist Anthem gewesen. Ja. Ah, nice, nice. Ja, voll, das hätte ich auch noch. Ja, eben, das könnte. Oder hast du ein Ding? Hast du Red Dead? Ja, voll, aber das spiele ich nicht. Wow. Sie haben die Beta endlich beendet. Okay. Ja, Das ist- vielleicht schaue ich mal wieder rein, aber ganz ehrlich, ich weiß, das wird jetzt ganz, ganz viele Leute aufregen, was ich jetzt gerade als nächstes sage. Aber für mich ist Red Dead ein Scheissdreck. Also das 2. Das 1 ist der Hammer, das 2 ist ein Müll. Geschichte ist geil, Geschichte ist wirklich geil. Aber der Online-Modus, den kannst du nicht brauchen, der ist für den Arsch. Ich bin jetzt auch nur am Spielen, weil ich momentan nicht weiss, was spielen. Ding ist ja gerade gratis, Borderlands 2. Borderlands. Ja, voll. Ja, Ja, stimmt, aber lade das ist das ja Zeug. Ich PS Plus. brauche noch Leute, die mit mir mitzocken. Klar, klar, das Voll. ist ja PS Plus Ding, das muss ich gerade abladen. Ja, voll, da bin ich dabei, fix. Nice, Alter, Hat das fix nice. fixiert? Hat er fix fixiert, fix, fix, immer wieder fix. Oder das Patafix. Fixer wie man es kennt, oder? Ja eh, ja eh. Ich will aber nicht, da, ich will, Tanker. Ich will Sonic. Tanker. Wir nehmen jetzt da. Borderlands. Ich bin ein kleiner Ball und hüpfe überall. Ja, aber dann sollte das fix morgen runtergeladen sein, können wir morgen wieder zusammen zocken. Ja, ey, fett geil, Alter, fett geil, Mann. Geil, wir haben wieder etwas zum Suchten. Voll. Und ich habe eben blöderweise, also wirklich reine Dummheit gsi von mir, han ich den ersten Teil vom Borderlands Pre-Sequel gelöscht. Aha. Also das Video, das ich Also aufgeladen habe. Das heißt, ich muss wieder neu anfangen. Yo, Fishing Fan, was geht? Der Handsome Kollektion ist, also Borderlands, einfach das ist das Genau, weiß. Handsome Collection. Dort hast du das Pre-Sequel drin und das 2. Ah, easy geil. Nice. Voll. Nice. What Ja, is the Mann. time? 4:20. Nice. Du sagst es, Brudi, du sagst es, jetzt wird blubbert. Geil, ne? Sind meine Bongen, ich kann wieder mal wieder packen, Mann. Hey, yo, du sagst es, ab morgen rauche ich wieder Bon, das fährt wenigstens ein. Ja, Mann, ich schwöre, Alter. Und ist auch egal, Ich was für ein Müll das du Nein. bekommst, es flasht. Ja, voll, nein, momentan, ich rauche Joints, ich tue nicht einmal ein Viertel Ziggy rein und ich hock da, hallo, Scheibe. Ich kann auch Scheibe, meine Scheibe vom Balkon polieren und die ist mehr Scheibenreiniger als ich vom Joint. Echt? Aha. Ja, jetzt tu mal nicht so unschuldig, Eliza. Ja. Ich bin. Was boxest Ja, du was da soll für einen ich Ball sagen? jetzt gerade ab? Nein, Ich das bin bin ich cool ja. und boxe Basketballbälle. Jetzt habe ich einen befreit. Bam. Freiheit! Flieg weg, Du Ball! Ah, warte, das ist ja weder ein Vogel noch kann er fliegen, ist ja nur Nein. ein Ball. Er hat das Spiel schon angefangen und ich hocke dort hinten immer noch mit meinen Bölleli am Spielen. Ja, das mache Im ich so Ernst in jetzt? der Freizeit Ja, voll, eigentlich auch immer. Hey, ich spiele gerne mit meinen Bölleli, okay? Sonst macht's ja niemand. Ja, bei mir ist die Zeit jetzt auch vorbei. Ich muss ja selber spielen. Ja, doof, hä? Ja. Jetzt musst du dir wieder überlegen, auf was du gerade für einen Porno-Bock hast. Immer der Moment. So ungefähr. Nein, tönt den killen dort vorne, bitte. Ja, natürlich, voll, ich kill den dort vorne, kein Problem. Ich weiss ja direkt, welchen du meinst und so, weil ich bin Bobo J. Ja, eben der Genji oder wie Oh der mein heißt Gott. und der andere, der Ich bin Hanzo. gerade in einer Ah, der Red Dead Hansi! Gruppe. Ich bin der einzige Ja. Mann, das sind gerade zwei Frauen, die vor mir stehen. Okay. Ich muss heilen. Hilfe. Ach, tönt den jetzt killen da. Au. Ah, da kommt einer hinter mir. Achtung. Scheißdreck, ey. Aber coole Map irgendwie. Gefällt mir. Erinnert mich an Europa Park. Nur futuristischer. Aber einfach so ein bisschen kindischer. Ja, eben. Fortnite-mäßig. Nein, geh weg, Mann. Nein, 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 nein. Ja! Oh, der scheiß Hanzo, ich schwöre, der regt mich auf. Bitte, kill Der ihn. Arschficker Hansi. Ich Ich schwöre, würde ihn hat gerne mich killen, auch nur bin ich nicht in dem Spiel. drin. Ja, ist so, ist so. Weisst, nicht Spieler, Maul halten, hat er. Oder Da, mit Mann. Hose. Ich bin so abgefuckt schnell tot, Mann. Da merke ich gerade voll, als, vor allem als Tank. Hure hart. Ja gut, jetzt habe ich wenigstens nicht den Tank, also jetzt Nee. macht es ein bisschen mehr Das Sinn. Aber Das ja, jetzt habe ich einen, der einfach hart Schaden macht. Also, alle gehen auf mich. Alle immer auf Frauen. Eine down! Immerhin, eine down! Ah, es ist so zum Kotzen. Abgefuckter Hurensohn Genji, Mann. Fuck, ey. Ich hab sogar deinen Namen vergessen, weil du so eine Missgeburt bist, Mann. Scheiße. Ab mit dir, Bob. Ja, was? Los! Schiesset! Alte! Alte! Oh, die Eliana. Ich glaub, die ficken ja nicht, Mann. Du stellst das Ding auf, bist du? Ja! Ah, der hat so einen Bogen gehabt, der ist fies. Deine Mutter, deine Mutter, deine elende Kotzmutter! Ah! Nein, Mann! Was ist das für ein Drache? Oh, Ein Hurensohn! Ein Hurensohn ist das. Was ist denn das für ein Die Spezialfähigkeit vom Hansi. Ich muss mir das Spiel auch holen, Kollege. Das gefällt mir. Nein! Ich hab verloren! Ich hab mich so angestrengt. Ah. Nicht genug gewesen. Ja, ich hab mich angestrengt. Ja, Sandria, das ist nicht genug gewesen. Da musst, also ich will mehr Leistung sehen. Hallo? Ja, du! Wo bist du? Hey, ich bin kein Ranglistenspieler. Ja, mir hat auch gerade am Schluss, Mann, zum Arsch. Alter. Apropos Grüns. Als Team fortfahren, oder was? Einfach machen das. Nächstes Match in 10 Sekunden, passt schon. Fuck, ich brauche neue Mischung. Wieso? Schon weggeraucht, hä? Ja, voll. Hat sich die Mischung einfach in die Luft aufgelöst? Ich schwöre, Wow. ich schwöre. Ich habe einfach so kiffende Geister bei mir, die Gras klauen, Mann. Das kenn ich. Ich schwöre. Weg ist's. Ja? Einfach so, Katu in die Fresse nehmen, dein Dope, Mann. Heute sind wir alle Soldaten. Weiß nicht, wieso ich den genommen habe. Ich mag den eigentlich nicht, aber das machen wir einfach. Haben wir jetzt genommen, also ziehen wir das durch. Ah gut, wir sind im Übungsgefecht. Ich kann nachher eh nochmal auswählen. Ich kapiere es jetzt nicht. Was? Welchen hast du genommen? Nein, bei Red Dead so ein Spiel. Irgendwie muss ich das gegnerische Team von unserem Ding fernhalten. Aha. Okay. Ah, ich habe da den Soldat genommen, Mann. Ah, der Soldier. Ja, voll. Du, wir leben in der Schweiz, das heisst Soldat. Aha. Ja, Ich sag dem Herrgott nochmal. Soldier. Nein, der heisst Soldat. Hure Gott, verdammt, sehe ich noch einmal. Alter, ich hab nicht mal die richtige Waffe. Nichts. Zum Bockmüll. Ja, das gibt's amig. Oh, ich nehm mal sie, mit ihr habe ich noch nie gespielt. Ah doch, ich hab's geil. Hui! Fliegen! Hallo! Oh, die sieht ja geil aus. Wo Dankeschön. hast du den Skin? Ja, Lack kann man. Ah ja, wirklich Lack, Mann. Hey. Ich schwöre, Hey, weißt, ich habe mir alle verarschen. Skins angeschaut und habe mir so gedacht, bei dem Skin da, boah, das sieht easy fett aus. Was bekomme ich? Der Skin. Geil! Nein, was, nein. Du machst mir grad... Fuck. Der Zielpunkt ist jetzt aktiv. Einfach Dauerfeuer dort drinnen, Mann. Ah, ich triff nichts. Aber ich habe immer wieder so ein X, wo mir angezeigt wird, wo heisst, dass ich getroffen habe. Es bringt also doch etwas. Und jetzt hat mich ein gottverdammter Primat gekillt. Nein! Ich muss da ein bisschen über so. Und was macht das da? Wow! Okay, verstanden. Jetzt mit gewissen Umständen habe ich Spielmode verstanden. Das heißt, einem... Ah, ich darf gar nicht verhindern, scheiße. Aber wie verwünscht er mich auf die Distanz? Ich treffe mit dem auf 2 Meter! Alter, das geht doch gar nicht, Mann. Was soll das? Hacker! Und wie viel haltest du aus, Mann? Wer hat mir meinen Kill geklaut? Oh. Jetzt habe ich noch etwas im Auge. Ich bin hässig. Mann! Sandra! Hä? Mann! Wichser! Ah, fuck. Oh. Nur wegen dir, Sandra! Was? Was habe ich gemacht? Weiss doch nicht! Ja. Deine Schuld, ey! Aha, ist das meine Schuld? Es ist schon wieder der Kill geklaut worden, Mann! Ah, von mir? Nein, nicht von dir. Nein, nein. Ja, die anderen klauen mir immer Kills, ey. Der abgefuckte, gottverdammte Hure Drecksaffe Wichser, Mann. Hey, nein. Kann mal bitte irgendjemand dem Hure Scheiß Aff seine Knarre wegnehmen? Ein Aff sollte nicht mit Laserwaffen spielen, das kommt nicht gut. Doch. Den habe ich noch gar nicht gesehen. Und ich habe mich gerade selber umgebracht. Wow. Ja, du hast ihn noch nicht gesehen, weil er die ganze Zeit mich Ja, jetzt da. Er ist gerade bei mir da, Mann. Gib ihm. Nein. Aber der nimmt einfach so gut wie keinen Schaden, Mann. Und wenn ich der bin, bin ich auch innerhalb von einer Sekunde tot, wenn jemand auf mich schießt. Ja, wieder kommt der scheiß Hure Drecksaft und trifft mich bis da rauf. Ja. Ist gut, Alter. Hallo. Mann! Ja, ich hab den Bob. Hey, hey, los, Ja? ich hab den Bob. Gehen wir jetzt voll rein. Das ist eure gerechte Strafe. Nein, ich geh nicht mehr voll rein. Da kannst du deinen Bob haben, wie du willst, ich geh nicht mehr voll rein. Garantiert nicht. Nein, was soll das, Alter? Das ist lächerlich, Sorry. Mann. Aber wir haben es geschafft. Wir haben den Zeitpunkt. Was zockst du sonst so? No. Ihre Sicherheit ist mein oberstes Gebot. Ja, meinst du? hauptsächlich. Was ich? Also mich meinst du? Ja. Also so Zombie-Spiele habe ich sehr, sehr gern. Das zocke ich noch. Das Spiel. Und ja, und momentan und Tekken 7. Das muss ich mir auch noch holen, das wollte ich mir auch noch holen. Das ist geil. Wow, fuck, nein, er hat mein Handy verpasst. Der Nuke. Ja, wo bist du? Hinter dir. Rund 80 GB, bitte, ich könnte brauchen. Nein. Hallo! Hallo. Oh, ich will das Spiel schon. Ich hasse das Spiel, es ist so nervig. Hallo? Ja, ich glaube, das ist einfach ein Vorteil, dass ich nicht. Yes! Eine down! Komm, der hast auch noch, komm. Und was machst du dort oben, hä? Ah, wo ist die? Blöde Scheißfotze. Erst beim Turm die ganze Zeit so am Rumhüpfen. Drache sieht euch. Der Drache sieht uns, so. Ja, ich glaube, der Einzige, der da einen Drachen sieht, bist du. Und das auch nur, weil du zu viel Opium geraucht hast, du Hure Hansi, du. Opium, bringt den Opium. Ich schwöre. Ich hab sie gesehen. Nicht so schnell. Ja, ich triff's nicht. Nein! Weißt du, wie die immer so Hure Schaden mit diesen Waffen machen? Und ich mach gar keinen. Hä? Hey Mann! Ah, Es juckt sie nicht! Sie hat heilig! Durchgehend! Durchgehend heilig, Mann! Läuft! Schau, sie hat immer noch heilig drin! Ja, ich weiß. Ich auch. Alter. Dort oben. Ja, auf die muss ich nicht schiessen. Die hat heilig, die ganze Zeit. Ja, wie sie sich selber hält, oder? Mann, die stresst mich. Aber das kann sie doch nicht durchgehend machen, Mann. Und der macht das durchgehend, Alter. Durchgehend Boah, ist er das sich Ding am hast- Heilen. Hey, das Ding hast du hure gut und so platziert, ich schwör. Ohne Scheiß. Ich Ja, weiß gar ohne nicht, was Scheiß. das macht. Du weißt, ja, Verschärfung. Ah. Nein! Ich muss wieder zu meinem Team stoßen. Ah gut, ich habe gleich den Bob. Dann haben wir den Ah, der Zielpunkt. Bob, Alter. Das ist geil. Ja, geh down! Oh. Vorsicht. Alter, ich bring keine down! Boah, ey! Ich muss wieder zu meinem Team stoßen. Geh weg. Und der Kill wird mir natürlich geklaut. Kann er jemand heilen? So, fick dich, Mann. Огонь по готовности. Oh shit, jetzt habe ich... Ah! Nein! Ah. Die Hure Tracy, Mann. Hey, Wolfgang macht gut. Ja, ich hol sie. Was? Sorry, du bist gerade abgebrochen. Ja, die Sachen mal verdammt. Ja, sicher. Wenn man Zeit macht, das doch. Hey, wir haben Voll easy, gewonnen. Mann. Hey, ihr zwei, das schön. Ja, ey, gleichfalls. Mach's gut. Bis morgen. Ah, da immer die Hansis, ey. Ja, aber das ist gut gewesen. Der ist im Fall in unserem Team gewesen. Ja, voll. Und wie findest du das Spiel bis jetzt? Scheiße, ich verrecke immer. Ich bin gerade auch gut. Wirst du auch noch? Das glaube ich weniger. Du musst einfach deinen finden. Hm. Dann nehmen wir jetzt halt einmal die Fotze, Mann. Gemeinsam sind wir stark. So, was kann die? Was ist das? Das macht bip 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 bip. Was passiert bei der, wenn ich R1 drücke? Wie kann ich das benutzen? Sie macht das Schild. Ah, Ja. so. Ah. Ja. Ah, okay. Das ist ein Schild um mich herum, okay. Aber die kann sich gar nicht selber heilen, Mann. Nein, das kann sie nicht. Aber sie hat sonst ein mega Schild. Ja, aber wie hat denn das der andere vorher gemacht? Der hure Dreckshacker, Mann. Keine Ahnung, ich glaube, das hat einen Heiler rumgehabt. Die ganze Zeit neben ihm und niemand sieht Ich ihn. glaube schon. Ja. Ich bin Phantomheiler. Niemand sieht ihn. Heiler Phantom. Pfeiler Phantom. Tönt irgendwie nach einem Hentai. Okay, aber die ist scheiße, wenn sie sich nicht kann heilen. I don't know. Ich nehme jetzt einfach mal der. Der Tod ist unter euch. Naja, wie habe ich damals diesen undankbaren Schnösel aufgelesen? Okay. Ja, der Reaper, ja, nimm ihn mal. Ich glaube, es würde noch gut zu dir passen. Ein Schutzengel ist da. Easy. Aber er schiesst mir eben ein bisschen langsam, finde ich. Oh hi, ich habe den gleichen Skin. Shotgun? Auf einer Skala von 1 bis 10. Aber eben, es ist ein bisschen sehr langsam so. Hallo! Hallo? Alter! Ich gehe nicht vor. Die hocken alle dort. Ja. Oh oh. Ja, aber... Aber... Danke. Oh, nein, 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 Hurensohn, Alter! Ja, machen wir mal etwas. Hä? Wo bist du? Also. Hinter denen. Ah. Wenn die von vorne kommen, komme ich halt von hinten. Aber hat auch nichts gebracht. Nein, ich finde das Spiel bis jetzt wirklich zum Kotzen. Und ich bin wieder tot. Alter, ich hab so keinen Bock mehr. Nein, warte. Wir müssen mal das... Es ist so, es ist einfach ganz, ganz normal am Anfang. Also ich rühre mich. Heute sind wir alle Soldaten. Nein. Ja! Ein Schuss tot! Genau auch nicht mehr der Jüngste. Ah, das sind die. Bei uns im Spawn am Campen. Die Fracht ist auf dem Weg. Feindlicher Scharfschütze. Köpfe einziehen. Es ist so lächerlich, Alter. Nein, hey. Ja, die sind sehr stark, die regen mich auf. Sogar die, Mann, sogar die, ey. Nein, nein. Boah, nein, ey. Vergiss es. Der alte Mann hat immer noch ein paar Tricks auf Lager. Match verloren. So, wir machen jetzt mal da die Lootbox auf und das wär's für heute gewesen. Es sind jetzt alle tot. Ah, scheiße. Weil und Müll. Okay. Na gut, in dem Fall wünsche ich euch einen schönen Abend, meine lieben Zuschauer. Wir sehen uns aber nicht mehr bei Overwatch.